Aufgepasst, diese Saison betteln wir uns beide im BayBuy 1&1 und ich werde gewinnen. Ich bin nur besser als du. Ich werde gewinnen, weil ich nur besser als du. Plane und simple. Ich gewinne gegen John Bryant, weil John einfach nichts drauf hat und ich in allen Disziplinen besser bin. Dankeschön. Dankeschön. BayBuy 1&1, let's get it on.